Da habe ich gewusst, wie viel es geschlagen hat, sodass ich nur noch fahrlos sagen habe können. Sonst hätte ich zu sehr geweint. Heute noch. So alt ich bin, spüre ich die Hitz des Wunsches, der da in mir aufgestiegen ist. Spüre ich den Wunsch nach dem Kind, dass er mir hätte machen müssen, mehr und mehr viele Kinder. Sag nicht, ich habe ihn geliebt. Aufnehmen habe ich ihn wollen, aber nicht lieben. Er war dunkel und fremd und ein Unheiliger. Vielen Dank.